Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Voll. So. Danke, The Long Dark. Ich werd dich jetzt wieder eine Zeit liegen lassen. Ah, das gibt's ja nicht. Ich finde diesen Turm nicht. Nehmen wir hier noch ein paar Stöcke mit. Es hat heute keinen Wert mehr, ehrlich nicht. Das ist mir einfach zu großer Ressourcenverbrauch, den ich mir nicht leisten kann. BZW nicht leisten will. Und alles nur, weil ich diese Scheißwaffe nicht kriege. Und ich nicht mehr weiß, wo ich suchen soll. Da waren wir schon. Warte mal, was ist hier? Naja. Gut. Andere Taktik. Müssen wir uns was anderes einfallen lassen fürs nächste Mal. Dann brauchen wir eine andere Vorangehensweise, oder wie man dazu sagt. 1 Stunde 30. So. Brauchen wir andere Taktik, es hilft nichts. Okay. Na gut. Ja, Mädchen, du wirst in den nächsten Tagen nur von Wasser leben. Da bist du. 16 Minuten. Okay. Perfekt. Nicht. Gar nicht gut. Okay. Dann brauchen wir beim nächsten Mal eine neue Taktik. Taktik mit Tic-Tac. 12 Stunden. Nein, das war's nicht. Alter, wie lang sind denn diese Nächte? Ich muss mich beim nächsten Mal ein bisschen mehr informieren. Vielleicht kann man die Nächte auch einstellen, das ist ja abartig. Perfekt. Na, Y. Ja, gut. Wart a bissel, hammer hier nicht noch irgendwas? Ah, da waren die Sachen drin. Genau. Jetzt schau ich hier noch mal. Vielleicht hab ich hier was übersehen. Nee. Vor 2 Stunden. Ist schon ein bisschen heftig. Holzkohle nehmen. So. Jetzt da. Was hammer erforscht? Hammer nicht noch irgendwo einen Brandbeschleuniger? Ja, damit. Was war hier herinnen? Hier war der Scheiß herin, den wir nicht brauchen. Also Zünder brauchen wir. Scheiße. Shit. Wo hab ich die Streichhölzer? Toll, jetzt kann ich die auch suchen. Okay, das geht. Was haben wir gelesen? Sehr gut. Jetzt schau ich mal. So, haben wir gleich. Dann brauchen wir für die nächste Aufnahme eine andere Taktik. Taktik mit Tic-Tac. So. Wo war denn das jetzt? Das ist so schwer. Da. Die Dosen. Legen wir derweil hier ab. So. Ja, ja. Die Sache mit den Dosen und dem Kochtopf, ich weiß. So. Bartflechte, Bartflechte. Sehr gut. Okay. Warte ein bissel, ich zieh sie wieder aus. Ja, sorry, sie muss jetzt ein bissel was tun. Aber nicht geahnt, dass das mit diesem Turm so ein Reinfall wird. Bissel ausschauen tut's hier, ha? Okay. Was machen wir noch? Passt. Jawohl. Wisst was, wir machen jetzt Folgendes. Ich werde mich hier noch ein bisschen spielen. Weil sonst dauert das jetzt hier zu lange. Ich werde mich sicher jetzt noch ein paar Minuten damit beschäftigen. Und in der nächsten Aufnahme zeige ich euch dann eiskalt, was alles draus geworden ist. Genau. Weil ich werde die Gute jetzt etwas herrichten. Und in der nächsten Aufnahme machen wir uns dann auf den Weg. Genau. Weil ich vermute, ja, wir müssen, machen wir's so, ich muss mich ein bisschen über die Gegend informieren, weil sonst kapier ich hier gar nichts mehr. So. Perfekt. Okay. Die Stoffe. Ah, okay, wurscht. Legen wir hier her. Nein, lass die hier. Schmerzmittel. Den Haken tun wir hierher. Und ich versuch derweil ein bisschen zusammenräumen. Und schaue aber, dass wir dann für die nächste Partie hergerichtet sind. Genau, so wollen wir's machen. Hier ist auch noch nicht erforscht. So. Also dann, ich hoffe, du hattest ein klein wenig Spaß bei meinem Chaos hier. Weil ich verabschiede mich jetzt. Richt soweit alles her für die nächste Tour. Und jetzt geht es mal darum, die Ressourcen zu retten. Wir werden die Fischerhütten nochmal abgrasen und alles mitnehmen, was wir so in die Finger kriegen. Genau. Das Kletterseil tun wir hierher. Das T-Shirt. Nicht ablegen, du. 25. Wo war denn jetzt die Kartoffel? Da war ja noch eine Kartoffel. Wo war die jetzt? Hier. So. Perfekt. Iss die gleich mal. 14 % ist sehr wenig. Okay. Ja, okay, das geht. Da muss ich mir sowieso was einfallen lassen. Hagebuttentee. Kochen bis zum Garpunkt. Okay, das hammer, das hammer. Das Beil is so geil, drum legen wir's gleich hierher. Jetzt schau ich mal nur grad, wie viel sie noch eingesteckt hat. Okay. Lampenöl hammer keins mehr, glaub ich. Wurst, dafür hammer eh genug Laternen, Fackeln. So. Ich steck da mal jetzt was ein, weil ich gespannt bin. Nein! Find's halt nur schade, dass man den Wetzstein nicht reparieren kann. So. Okay, jetzt hammer mal ein bisschen zusammengeräumt. Das passt auch. Okay. Zerlegen bitte, Madame. Die zerlegen wir. Wo tu ich die derweil hin? Weißt was, hierher. So, na gut, jetzt hammer zusammengeräumt ein bisschen. Zwar nicht viel. Aber fürs Erste reicht's. Genau. Und ich bin für heute durch mit The Long Dark. Heute mag ich nicht mehr. So. Dann haben wir weitere Dosen. Ich bin schlimmer mit dem Geschirr wie, weiß ich nicht. Na gut. Wo kann ich denn derweil das hin tun? Hä? Ach so, ich weiß schon, ich wollte damit was probieren kochen, aber ich habe keine gescheiten Zutaten mehr. Müssen wir in der nächsten Aufnahme auch mal mitmachen. Und in der nächsten Aufnahme, ich verabschiede mich jetzt wirklich von euch. In der nächsten Aufnahme müssen wir die Fischerhütten abgrasen, alles zusammentragen, hierher bringen. Und ich werde mich ein bisschen mal über die Karte informieren. Ich weiß gar nichts, ehrlich gesagt. Hä? Da war ja grad Wasser drin. Oder hab ich das schon genommen? Okay. Schaut relativ genommen aus. Stellen wir den Topf derweil hierher. Und weil's ein bisschen schneller geht. So. Die zwei machen wir noch. Nein, du sollst. Upsi. Wurscht. Lass ma derweil hier. Wenn das ein bissel. Ich habe das mit den Wassertabletten auch noch nie probiert. Wenn ich welche da hab, heißt's. Nö, hab ich nicht. Nö. Das war das hier. Brauch ich nicht. Brauch ich nicht. Okay, gut. Verbleiben wir so für heute. Also dann, ich hoffe, du hattest ein bisschen einen Spaß. Wenn wir dann in der nächsten Aufnahme weiter agieren oder weiter probieren hier, dann, genau, das wird so ablaufen. Genau. Fischerhütten, alles ablaufen, alles einpacken hierher. Und ich werde mich mal informieren, wo dieser Turm ist. Ich weiß es nicht mehr. Man hat ihn zwar gesehen, aber mir kamen ja Blizzards dazwischen. Ich weiß nicht, wann dieser Puma auftaucht, et cetera. Ich weiß gar nichts. Also derzeit ist es eine Frage von, ja, ich sag mal, das Glück müsste uns etwas besser hold sein in diesem Durchlauf. Und er ist diesmal eine Katastrophe. Ich finde keine Waffe. Und die Karte des Rätselsees werde ich mir vornehmen. Genau. Warte ein bissel. Geht das? Ja. Nein, wir werden das anders machen. Bevor wir die nächsten Touren wirklich angehen, müssen wir mal, nachdem wir alles geholt haben aus den Hütten, müssen wir mal eine kleine Inventur machen. Genau. So. Passt, Feuerchen brennt noch. Haben wir hier noch irgendwo Salz? Was ist denn das für eine eigenartige Hitbox? Na egal. So. Ich leck mich am Arsch, ich lass das hier liegen. Ist mir zu blöd. Genau. Bevor wir die nächstgrößeren Touren angehen, müssen wir uns anderweitig vorbereiten. So. Okay. Jetzt haben wir mal zusammengeräumt ein bisschen. Und was haben wir noch? Was können wir hier noch machen? Zunderbündel können wir noch einen machen. Machen wir noch einen zweiten, egal. Und dann verabschiede ich mich. So. Und ich werde mich in der Zwischenzeit über den Weg informieren. BZW, ein bisschen über die Karte, damit ich mal ein bisschen ein Gefühl bekomme. Ich kenne ja gar nichts. Fällt mir immer mehr auf. Okay, also dann. Ich wünsche dir was. Bis zum nächsten Mal. Und Baba. That you're grieving.